Wir sind zurück in der vielfältigen Welt von The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Und ja, ich muss sagen, dieses ganze Rüstungssucherei-Ding, das ist zwar irgendwie schon, naja, lustig, in Anführungszeichen. Nein, ist es nicht, es ist einfach nur irgendwie langweilig. Also zumindest wenn noch irgendwie was dazukommen würde, ne? Weil es fühlt sich halt schon ein bisschen wie Grinden an, jetzt einfach noch irgendwie alles zu komplettieren und so. Da fehlt ein bisschen die Action, dann fiel mir auf, warte mal, wir haben da noch ein paar Sidequests übrig. Und dann haben wir überlegt, gibt es noch etwas, was noch sonst noch fehlen würde? Und da fiel mir dann auf, ein bisschen mit Recherchieren, dass uns auch noch ein paar Episoden fehlen. Zum Glück nicht so viele. Aber die uns da fehlen, haben auch mit Rüstungen zu tun. Und es gibt Sidequests, die auch mit Rüstungen zu tun haben, die uns noch fehlen. Und ich habe natürlich noch, ja, sowieso noch hier die mit den 3 Riesenbrüdern und 3 Höhlen, die ist auch schon uralt. Und ja, Sidequests würden uns noch einige fehlen angeblich. Es ist ein bisschen schwierig, die zu suchen oder quasi zu vergleichen. Da, ich weiß nicht, warum Tears of the Kingdom das nicht hinkriegt. Also, liebe Entwickler, liebe Leute von Nintendo, etc., etc., bitte bei den ersten Spielen, die so eine Größenordnung wie Tears of the Kingdom oder Breath of the Wild haben, bitte dafür sorgen, dass man Sidequests sortieren kann. Das wäre ganz cool. Sei es, dass man sie nach dem Ort sortieren könnte, zum Beispiel zu sagen, hey, alles, was mit Spähpost zu tun hat, weil man hat dieses Label ja rechts stehen. Und wenn sie jetzt bei der Programmierung nicht komplett versagt haben, wenn sie nicht irgendwie ein Label hingeschmissen haben, sondern es ist schon eine eigene Kategorie, die sie auch schön datenbanktechnisch so aufbereitet haben und so, die man halt zuordnen kann. Also ich hoffe zumindest, das wäre schon cool, wenn man das daran gedacht hätte, oder halt natürlich künftig daran denken würde. Und ja, nach Alphabet sortieren wäre natürlich auch ganz cool. Denn ja, eben uns fehlen noch ein paar Rüstungen. Also, ich sag's mal so. Es fehlen definitiv noch mehr Cycles als Rüstungen. Es fehlen gar nicht mehr so viele Rüstungen tatsächlich. Nur irgendwie 5 Sets oder so. Und 2 Sets haben sogar irgendwie, naja, damit hier zu tun. Ne? Also, mein Screaming Gottheit Set fehlt zum Beispiel. Das hat aber mit der Sidequest-Serie zu tun sogar. Die noch angehen werden. Tingles Set fehlt noch. Ich meine, wir haben zwar Tingles Mütze, was irgendwie lustigerweise das schon haben, aber es fehlen noch irgendwie Bein- und Oberbekleidung und so. Das gibt es zu Tingle eben auch noch. Deswegen ist er in der Reihenfolge her hier. Weil es auch Tingles Kapuze heißt, hier Helm und so. Wobei hier ist er Krog-Maske, wobei ihm da heißt explizit Maske, ne? Und hier wieder Helm. Auf alle Fälle gibt es noch ein Set dazu. Und irgendwie so kleine Dinge, zum Beispiel können wir natürlich auch noch unser altes Reckengewand holen. Ne? Nicht das Neue. Also, ja, gibt noch ein bisschen was zu tun. Und wir sind ja hier sowieso schon hier in der Nähe der Seen hier, ne? Weil es geht ja um die Riesenbrüder. Und mal sagen, wir hauen hier ab. Ich habe auch mal geguckt, offscreen, wie es so mit den Upgrades aussehen würde für unsere aktuellen Sets. Und ja, da ließ sich durchaus was machen. Aber ganz ehrlich, ich würde, wenn, dann wirklich auch offscreen da. Hoch hinaus. Offscreen würde ich dann die Sets suchen gehen, die uns ja noch fehlen. Weil sonst. Nicht Sets, die fehlen. Quatsch. Ich meine natürlich die eventuellen Items, die noch fehlen, so. Um vielleicht sogar ein Teil schon, naja, Upgrades so Stufe 1 und so schon mal vorbereiten. Oder, was wir da ebenfalls das auch machen könnten, nehmen wir an, wir würden das Ninja-Set, da haben wir schon upgradet, hier, wir würden das Kletter-Set upgraden. Dann ist ja klar, für einen Spezialeffekt, den geht es ja vor allem, brauchen wir Stufe 2. Das würde bedeuten, ich müsste für jedes von diesen Teilen hier bei der Fee vorbeigehen und das auf Stufe 2 jeweils upgraden. Also insgesamt 6 Upgrades, also 3 Fragmente sind des ganzen Sets. So. Das ja eigentlich für alle 3 Teile eben dieselben Items sind, die wir brauchen. Natürlich pro Stufe, ist klar. Also für Stufe 1 braucht es irgendwie ein paar Items, für Stufe 2 braucht es neue Items und so. Aber wir können natürlich auch so machen, dass ich jeweils 2 davon offscreen schon mache und dann den dritten einfach noch onscreen, also sprich im Let's Play dann, zeige. Weil es sind halt viele Rüstungen, wenn ich mir jetzt wirklich vornehme, die alle, die wir noch nicht haben, noch zu machen. Ja, dann kann ich mit lockeren Part füllen. Und das ist dann, naja, es geht halt in die Zeit hinein. Ne? Denn ich will jetzt auch nicht das Let's Play unnötig in Länge strecken. Ich meine, bei über 200 Folgen kannst du natürlich auch sagen, ist geschenkt, ist eh schon gestreckt, aber ja, bin da halt auch noch relativ empfindlich tatsächlich. Ne? Und sagen wir dann lieber, nee, come on, wir sollen auch nicht übertreiben. Aber übertreiben, was machen wir hier? Ne? Sets, den wir die Riesenbrüder flach machen. Ne?
So, Waffen. Okay. Bisschen. Ja gut, warum eigentlich nicht? Komm. Schatzruhe in der Nähe. Ja, aber ist gar kein Rüstungsteil. Tatsächlich. Wir kümmern uns mal um die Brüder. Mal ganz kurz Lucky Lucky machen. 3 Riesenbrüder in 3 Höhlen. Schon krass, so Sätzen, die wir so lange aufgeschoben haben. Hä? Sumpfbüffel. Fotografieren wir die nie. Der tut schon nichts, keine Sorge. So, okay. Da schon hier müssen wir rein. Da so, hey, muss ich das erst zur Seite packen und dann haben wir gesehen, nee, warte mal, ist ja was Sonar-mäßiges. Also wenn schon eher mit der Zeitumkehr und da immer so, warte mal, das ist ja keine Höhle. So. Ja, Leuchtsteine, ganz ehrlich, wir haben so viele Leuchtsteine, kann ich mir getrost schenken, tatsächlich. Langstock mit Eisenholzast. Moment. Ah, scheiß Miasma schwer, ne? Also sowieso nicht nehmen werde, also sei es drum. Weg damit. Also, dass ich das mal verwende, ist doch relativ klein. So, nehmen wir mal hier. Das Teil. Das müssen wir eigentlich auch nochmal finden, ne? Unser Schwert. Denn im Zuge dieser ganzen Questerei mit restlichen Rüstungen gibt es ja auch eben eins für die grimmige Gottheit. Und offenbar, sobald du alle 3 Teile der grimmigen Gottheit gefunden hast, findest du auch das Schwert dazu. Ich dachte zwar, wir hätten das in normaler Truhe gefunden, aber lass mich gerne korrigieren. So, ist das jetzt zum Versperren hier oder was? Hä? Tu ihn bitte erschießen. Danke. Hier geht's nochmal hoch. Ah, schmeckt. Okay, seltsame Pfade hier. Das war mir hingegen fast klar, dass das passieren wird. Okay. Ist die Frage hier drüben. Ist das auch ein Weg zu einem der 3 großen? Oder ja nicht? Ah, nee, hören schon. Ist auch ein großer, aber in einer anderen Hinsicht. Major Signum
25. Und dabei nicht vergessen, Leute, wir haben schon das komplette Set zusammen, was man dafür bekommt, ne? Dieses Rubin-Set, diese Rüstung. Aber es wird theoretisch darum gehen, dass wir dem ollen Typen noch die restlichen Dinge anbringen. Da wirklich alle noch zu finden. Naja. Der hat einen guten Schlaf, Respekt. Also ein bisschen anders geplant tatsächlich, aber du. Mittlerer der Hinox-Brüder. Aua. Eine andere Waffe wäre nicht schlecht. Ne? Also nehmen wir da fettes. Angriffsstärke mit perfekten Ausweichen. Das ist schon gut. Die Delta-Waffen. Nehmen wir mal das Ding. Da können wir sowieso warten, bis er wieder soweit ist. So, dann mal etwas, das ein bisschen mehr Power hat, ne? Okay, hat das irgendwie anders in Erinnerung gedacht, dass es ginge. Hä? Also, Avantage ist voll. Hatte gerade, hey, wieso nimmt das nicht? So, hier haben wir natürlich, wir haben schon Kündigungsbogen dabei, wir haben noch einen Gardebogen, wir haben einen Sonarbogen, wir haben einen Chimärenbogen und so, das sind dann die besseren Bögen. War gut, bei den Königswaffen kann man darüber streiten. Aber wir haben noch zerfressene Dinger. Ich wollte schon längst mal die nicht zerfressen im Untergrund finden, aber bis jetzt noch keine Chance. Ja, neben hier abbauen, ne? Ich meine, klar kannst du es machen. Falsches Item. Aber wir haben so viel davon. 96 Deutschland, wer soll das brauchen? Klar, ich kann das Leuchtset-Ding, das Ding mal upgraden, aber trotzdem. Ich meine, markiere es mal, weil besser haben als brauchen. Aber ich glaube, wir werden es niemals brauchen tatsächlich. So, und raus, dann können wir direkt zum nächsten. Dann können wir irgendwo hier durchglitschen. Wobei, was heißt ja glitschen, ne? Glitschen ist eigentlich der falsche Ausdruck dafür. Ich versuche es mal anders. So. Die passende Stelle finden, schon viel eher. So, das war der erste Streich. Nächste folgt zugleich. Ihr seht auch schon auf der Karte da. Noch ein paar Ziele markieren. Ne? Das hat damit zu tun, dass das halt so Dinge. Also, das ist so ein Ding. Wow, war schnell. Dass noch so ein paar Ziele sind, eben so mit Episoden oder Sidequests, die ich gerne als nächstes angehen möchte. Weil Episode ist eigentlich witzig, es fehlt noch eine Episode bei uns. Der Episodenserie und die hat hier oben zu tun. Ich weiß, bei den Däubernruinen waren wir schon vor Ewigkeiten. Nur ist es so, sobald du die Region hier gemacht hast, gibt es pro Region gibt's ein neues Episodenkapitel hier. Und da wir jetzt alle gemacht haben, können wir auch alle hier machen. Ja, ist gut da hinten, Junge, Junge. Chill mal deine Base. So, wo ist die Höhle? Ah, da. Ich schmeiße mit Steinen. Der Himmel fällt uns auf den Kopf, armer Obelix. Da war der am meisten Angst.
verständlicher drin wie auch, wenn es wirklich passieren würde. Ich erinnere mich irgendwie an die eine Szene aus Final Destination, weiß gar nicht mehr, welcher Teil es war. Der dritte, glaube ich. Das war der dritte, wo irgendwie so eine Glasplatte dem einen Typ auf den Kopf fiel. Und du denkst, yo, ich meine, so zerquetscht werden ist eine Sache, wo der zersplittert tatsächlich. Da waren so Instant-Tote, nichts mehr gespürt, gar nichts mehr. Aber ist halt sofort vorbei, ne? Was im Untergrund? Nee. Hä? Warum ist hier so zappenduster? Aber hier geht's wieder. Zumindest stellenweise. Eisenholzast. So, geht nicht wirklich ums Einsammeln, nur darum, dass ich dann irgendwie Truhe loswerde. Ja, komm. Ja, wobei das Teil ist so lang, das könnte durchaus ein Vorteil sein. Länger kommt es nicht an. Ja, doch, hier manchmal schon. Schläft doch direkt, ne? Also, direkt, naja. Ein riesiges Vorkommen hier. Ja gut, ich kann ihn nicht verstehen, ne? Ich schlafe auch lieber im Dunkeln, tatsächlich. Ja, komm, steh mal auf. So schnell kann es gehen. Oh. Oh, das ist nicht gut. Wir haben gedacht, Blutmond. Oh, weg hier. Andere Königs 2 Hände, okay. Weg hier. Wenn der wieder zurückkommt und ich da noch stehe. Gut, die Quest wird es nicht betreffen, tatsächlich. Ah, geskippt, oder? Oder? Oder nicht? Mist. Ja gut, seitdem wir Phantomgun da Schloss Hyrule besiegt haben, oder sprich die Fake Cell, seitdem passiert ja nichts mehr. Ja, vielleicht ist er wieder da, aber ist mir jetzt egal, tatsächlich. Ich habe natürlich den Mayo 7 nicht geholt, aber ja, auch das, ich habe es schon mal gesagt, das machen niemand zu 100%. Ich hole auch nicht mehr alle Crocs und so. Das Einzige, was ich erst noch machen würde, ist alle Upgrades noch zu holen, die man mit den Crocs machen könnte. Dafür braucht man insgesamt 441 Crocs statt 1000, die es im ganzen Spiel gäbe. Und da müssen wir eh nochmal gucken dann, wenn es mal so weit ist. Und vielleicht sage ich dann, ich meine, ich hebe es mir sowieso für den Schluss auf, vielleicht sage ich dann sogar, nee, come on, lass lieber, ich habe keinen Bock mehr drauf. Könnte ich mir auch vorstellen. Weil irgendwann muss auch mal Schluss sein. Und ganz ehrlich, wenn du alle Crocs sammeln willst, natürlich jeder machen kann, wie er will und jeder mal einen größeren Respekt dafür hat, aber der schaut sich nicht ein Let's Play dafür an. Oder auch ein Walkthrough, der schaut sich kein Video dafür an, der guckt nicht nach einer Komplettlösung oder so. Sonst bist du ja richtig am Arsch, ey.
war es vor allem richtig lange. Oh, das sieht allerdings interessant aus hier. Da habe ich noch eine Feuerblume. Oder Feuerfrucht von mir aus. Für mich so die Feuerpfeile und so. Im Vorgänger. Ching Ching. Dann mal kurz switchen. Die Waffe hält auch ewig lange, ne? Gefühlt. Ah, ist aber auch gut so. Okay, ich komme nach runter, ich komme dorthin. Der hört mich trotzdem und der fliegt doch gleich. Okay. Ja, runter, ich weiß. Da unten ist natürlich das, der letzte 3 großen Brüder. Der letzte Brudis. Was ich auch vermisse von den Vorgängerteilen noch, mal wieder so ein Enterhaken, der wäre schon cool. Also generell auch mal so ein Spiel, wo man den wieder brauchen könnte. Ob es trotzdem so ein Spiel wie das Ding hier sein soll, ne? Wie es halt bei Twin, sag ich schon. Nein, Tears of Kingdom halt mäßig ist, mit Open World und so, das haben wir dahingestellt. Was wehgetan? Der Ältester. Er sieht auch ein bisschen fett aus, wenn er sein soll. Den abschlagen hier? Oh, so bricht gleich mein Hammer. Ja gut, ich glaube, die Waffe hat vorhin gehört, dass wir sie bald ersetzen werden durch ein anderes Schwert. Das nehmen wir jetzt wohl, glaube ich, übel, ne? Ich sprenge mal, glaube ich, mal die Dinger hier da weg. Geht gar nicht. Das war's, mein Großer. Oh, hätte auch so machen können, ne? Naja, egal. Der Riesenbrüder und 3 Riesenhöhlen. Grillgeflügel, Grill-Luxusgeflügel. Königsbogen, Königshellebarde. Und ich frage mich immer noch nach all diesen Parts, warum sind die Bögen nie zerfressen? Und ich meine, die kombinieren und so, ne, damit sie halt stärker werden. Klar, da ist ein bisschen doof. Aber rein von Logik her muss man sich das schon hinterfragen dürfen. So, warte mal, was ist das? Königshellebarde. Oh, stimmt, da ist eine. So eine Truhe hier direkt auf dem... Was eigentlich das sein soll? Tümpel oder sowas sein sein soll, wird schon etwas drin sein, ne? Ja, immerhin etwas Praktisches. Gut. Die Höhle gemacht, die noch nicht. Da ab und zu fehlt natürlich eine Höhle. Bedingt. Ah, das ist der Stall. Bedingt dadurch, dass wir noch Rüstungsteile brauchen, nicht wahr? Und jetzt haben wir endlich wieder mal eine Sidequest gemacht. Irgendwie ein bisschen was anderes, ey. Ich meine, zuerst ging es darum, den restlichen Schrein zu machen, bis auf einen. Aber den machen wir dann mit den Jäger zusammen. Dann mit den Jägern natürlich auch noch eine Episode, tatsächlich. Aber die haben wir eh noch vor, ne? Genauso wie das mit Koga, was ja auch noch eine einzelne Episode ist. Und dann ja ineinander greift, ne? Also insofern, da sind wir sowieso bald dabei. Hatte ich eigentlich vor, sobald wir alle Rüstungsteile haben. Ich könnte aber, wenn ich schon mal hier bin und hier so viele leckere Fressalien dabei habe. Ich muss aber auch zugeben, ich bin froh, dass Cell noch nicht zu einem Spiel mutiert ist, wo du
eine richtige Hunger- und Durstanzeige hast, so quasi Link müsste alle 100 Meter irgendwas futtern, weil er sonst verhungert oder so. Das wäre richtig scheiße. Hast du schon gehört? Es gibt großartige Neuigkeiten. Jetzt soll es verschwunden sein. Ja, ich hab's gekillt. Die Firma dankt. Kraft Bratbanane. Wollen wir vielleicht mal beim Donnergeorg brauchen. Und den Platz machen, bringt auch keinen Bock drauf. Oh. Drei Riesenbrüder in 3 Höhlen. Was ich mal ganz kurz prüfen will, ist... Ich habe irgendwas gehört, dass es ein paar Sidequests geben soll. Oh, was ist denn das hier? Ah, ein paar coole Rezepte. Sidequests geben sollen Stellen zum Teil. Kommt noch eine Prämie oder so? Da hat doch schon alle. Also alle, hä? Die gehen natürlich niemals aus, ne? Meister Link. Haben wir das jetzt gerade gemacht war. Okay, gut. Dann gucken wir nochmal. Zeit. Kurz mal anteasen, dafür haben wir noch Zeit. Und zwar haben wir eben hier noch markiert auf der Karte. Selber ganz kurz checken. Wie viel sind es? Doch 3, ne? So viele Punkte, ich kann nicht mehr draus sehen. Der grüne ist klar so. Aha, hier den blauen, genau. Das sind so Dinge, wenn ich mich täusche, ist das eine Sidequest für ein Rüstungsset. Das ist eine Sidequest, ein Rüstungsset. Also ja, ein paar der vielen Teile, die wir noch haben, für da gibt es Quests, um die zu holen. Und das sind natürlich auch noch. Und da gehen wir jetzt hin, beziehungsweise macht es vor allem in der nächsten Folge dann. Weil hier soll sich ja jetzt angeblich, wir waren eben damals ein bisschen zu früh hier, aber sobald man mindestens eine der Regionen, also der Quest-Regionen und der Hauptstory der Region gemacht hat und da irgendwie einen Weißen erweckt hat und so, soll hier etwas passieren. Wenn man natürlich alle gemacht hat, kann man hier alle Episoden dazu machen. Ich glaube, so ähnlich wie es auch mit Befrei die Ebene oder Bring der Ebene, bring dem und dem Frieden, wie das sein soll. Das hat irgendwie auch mit den Eulenstaaten und so zu tun hier, also ganz seltsame Dinge. Ich würde sagen, Freunde, das will es mir. Sehen wir uns das nächste Mal an. Zurück bei Legend of Zelda, Tears of the Kingdom oder Tears of the Link, wenn es so weitergeht. Weil der Himmel weint auch schon. Tears of the Sky oder Tears of the Heaven wäre auch ein cooler Titel gewesen. Naja, wir wissen ja, wieso es so heißt, wie es heißt. Bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.